times there are a changing, also. Dieses Leben, dieses Motto gilt auch für das Leben von Bob Dylan. Geboren am 24. Mai, hat heute Geburtstag, 1971 in Duluth, in Minnesota, aufgewachsen in Hibbing. Seine Jugend scheint wenig erfreulich gewesen zu sein, auch wenn seine Eltern ihn zumindest musikalisch unterstützen. Er läuft 7 Mal von zu Hause weg, mit 10, 12, 13, 15, 15, 17 und 18 Jahren. Das macht man wohl nicht ohne Grund. Aber er lernt Gitarre und Mundharmonika spielen und auf seinen Reisen lernt er dieses amerikanische Leben kennen, diese Typen kennen, die er dann später in seinen Liedern auch immer wieder besingen wird. Und auf diesen Reisen lernt er auch Woody Guthrie kennen, einen amerikanischen Folksänger. Und dieser Woody Guthrie hat ihn praktisch in die amerikanische Folk- und Antikriegsszenerie reingebracht und deren prägendes Mitglied wird er zumindest für eine bestimmte Zeit. Aus dieser Zeit das Stück Masters of War, auch hier möchte ich, wenn es auch ein langes Stück ist, aber mal eine Übersetzung bringen, weil ich finde, dass das ein Stück ist, das man so manchen Politiker auch heutzutage noch vorhalten möchte. Kommt ihr Meister des Krieges, wie ihr all die Kanonen baut, all die Flugzeuge des Todes, die tonnenschweren Bomben, ihr, die ihr hinter Mauern und Schreibtischen euch versteckt, ich hinter euren Masken euer wahres Gesicht entdeckt. Alles, was ihr je gebaut habt, war nur zur Vernichtung bestimmt. Ihr spielt mit meiner Welt, als ob sie euer Spielzeug wäre. Ihr drückt mir ein Gewehr in die Hand und weicht meinen Blicken aus und dreht euch um und lauft davon, wenn die Kugel zischt aus dem Lauf. Ihr lügt und betrügt, wie Judas dereinst, und versucht mir einzureden, ein Weltkrieg sei zu gewinnen. Doch ich sehe durch eure Augen und ich sehe durch euer Hirn, so wie ich durch das Wasser sehe, das aus meiner Traufe rinnt. Ihr spannt den Abzugshahn, den ein anderer abtrocknen soll. Dann setzt ihr euch hin und seht zu und die Gräber werden voll. Ihr versteckt euch in euren Willen, während das rote Blut aus den jungen Körpern fließt und im Schlamm versickert. Ihr habt die schlimmste Angst verbreitet an allen Plätzen. Die Angst davor, noch Kinder in die Welt zu setzen. Als Leiche habt ihr schon eingeplant, mein noch ungeborenes Kind. Ihr seid nicht einmal das Blut wert, das durch eure Adern rinnt. Wer bin ich denn schon, dass ich so etwas sage? Sagt ruhig, ich hätte keine Ahnung. Sagt ruhig, ich sei noch ein Kind. Doch wenn ich auch jünger bin als ihr, so weiß ich doch eines bestimmt. Nicht einmal bei Jesus werdet ihr Gnade finden. Beantwortet mir eine Frage. Hat euer Geld so viel Macht? Lässt sich Vergebung einkaufen? Habt ihr daran ernsthaft gedacht? Ich glaube, ihr werdet merken, wenn euch der Tod einst holt, dass ihr auch für all euer Geld eure Seelen nicht mehr wiederbekommt. Und ich hoffe, ihr sterbt bald und ich warte auf den Tag. Dann folge ich eurem Sarg am gleichen Nachmittag. Und ich sehe zu, wie ihr versinkt in eurem dunklen Grab. Und warte, bis ich ganz sicher bin, ihr seid für immer tot. Masters of War. Of war, you that build all the guns, you that build the death planes, you that build all the bombs, you that hide behind walls, you that hide behind desks, I just want you to know I can see through your mask. But built to destroy, you play with my world like it's your little toy. You put a gun in my hand.
While you're alone.